Mit der 350CR hat Mazzocchi eine neue Federgabel vorgestellt, die ausschließlich für 27,5 Zoll Laufräder erhältlich ist. Auf den ersten Blick stechen die goldenen Standrohre ins Auge, ihr sogenanntes Gold Race Coating soll für besonders weiches Ansprechen sorgen. Es handelt sich dabei um eine hart anodisierte Beschichtung mit Teflonüberzug. Ansonsten gefallen an der 350CR Details wie die schicke Gabelbrücke und die gut zu greifenden Knöpfe und Kappen. Wir haben die Gabel mit gekürztem Schaft und inklusive Gabelkonus mit 2070 Gramm gewogen. Damit ist sie kein Leichtgewicht, aber auch nicht besonders schwer ausgefallen. Das Ventil zur Einstellung des Air-Luftfedersystems sitzt oben links an der Gabel. Außerdem kann man extern die Low-Speed-Druckstufe oben rechts und die Zugstufe unten rechts an der Gabel verstellen. So lässt sich die Gabel gut an Geländegegebenheiten und persönliche Vorlieben anpassen. In Anstiegen kann mit kräftiger Low-Speed-Druckstufe ein Wippen der Gabel gemindert werden, wobei das kaum nötig ist, solange man im Sitzen pedaliert. Die High-Speed-Druckstufe kann intern durch die Verwendung anderer Shims verändert werden, das sollte allerdings beim Händler erfolgen. Mit Spacern kann der Federweg der Gabel von 160 auf 140 mm reduziert werden. Die 350TR hinterlässt einen steifen Eindruck, nicht zuletzt dank der 15 mm Steckachse. Das Bike lässt sich präzise steuern und hält sicher die Spur. Die Gabel spricht gut an und bietet dank ihrer Progression zum Ende des Federwegs hin ordentlich Reserven. Auch viele schnell aufeinanderfolgende Schläge bringen sie nicht an ihre Grenzen. Mazzocchi setzt in Sachen Dämpfung auf eine Dynamic Bleed Cartridge, eine Mischung aus offenem Ölbad und geschlossener Kartusche. Wir werden sie in einem Workshop einmal gesondert vorstellen, das System funktioniert in der Praxis auf jeden Fall gut. 699 Euro ruft Mazzocchi für die 350CR auf, ein attraktiver Preis. Something's gonna leave you and you will fade away. You don't know if I'm running scared or sad. The night is gonna leave.